Ciao, ihr wunderschönen Menschen. Willkommen bei einem neuen Battlefield 3. Jetzt ist es besser. Gameplay-Match. Und heute ist Flashback Friday. Ja, obwohl heute Samstag ist. Ich habe es gestern aufgenommen am Freitag. Und am Samstag kam heute das Video. Und einfach mal ein bisschen, ja, kennt man ja vielleicht Flashback Friday. Ja, haben einige Bands oder Dinge auf Facebook. Und da dachte ich mir einfach mal, mache ich auch sowas. Einfach mal ein schönes Gameplay wie früher, ohne großes Thema oder so vorbereiten. Einfach mal so schön chillig zocken, ne? Und was ich auch noch sagen sollte, ihr könnt mir ja gerne auf Facebook folgen. Ja, ich weiß schon, Werbung ist scheiße, trotzdem mache ich sie. Folgt mir doch auf Facebook, dann werdet ihr nichts verpassen, wenn es um das Thema Livestream geht oder andere Sachen. Und was auch noch ganz schön nett wäre, wenn ihr meinen Kanal, wenn er euch gefällt, zu euren Freunden weitergeben könntet oder sagen könntet, dass ich existiere. Ja, das wäre ganz cool, ne? Und das wäre schon cool, ne? Weil dann hätte ich mehr Aufmerksamkeit und mache ich mehr Videos, werde ich berühmter und so ein Scheiß. Hätte ich den Typen gesehen dann auch noch, aber das ist halt nicht passiert, weil ich halt noch nicht so berühmt bin. Ja, ich will nicht berühmt werden, mein Gott. Ich will halt bloß, ja, ein paar mehr Zuschauer haben, ja, ist ja logisch, was jeder will. Und was haben wir denn da? Ich würde halt gern... Fick dich, fick dich, fick dich! Was ist denn das? Also, man gewinnt bloß noch durchs Campen anscheinend, hey. Ja, Wichser. TS Kacke, fuck. Such dir einen Scheißnamen aus, du Wichser. Ah, fick dich, ey. Ah, meine Fresse, oder? Ey, ich könnte kotzen bei so einem Scheiße. Nervt euch das nicht auch, hey? Ihr spielt irgendein Kacks-Drecksspiel und echt, die sind schlimmer als NPCs? Die hocken an jeder Scheißecke und, ja, ich kann mich nicht bewegen. Ich muss hier hinter der Palme bleiben. Ah, fick dich, ey. Mein Gott, es ist auch noch so langweilig. Campen ist so langweilig. Ich hab's probiert, aber ich kann es nicht. Ich kann nicht campen. Ich halte es nicht aus. Es ist mir einfach zu langweilig. Ich will doch nicht irgendwie hier rumstehen, 5 Minuten und warten, bis einer kommt. Ich will mich doch bewegen. Ich will doch aktiv sein. Ich will doch, ja, aktiv im Spiel mitmachen und nicht irgendwie alle 10 Minuten irgendwie erschießen. Und, ja, so ein Scheißdreck oder was. Meine Fresse. Wo sind denn hier Gegner? Ach, da hinten. Fick dich. Ja, könnte ich wieder kotzen, hey, bei so einer dummen Scheiße. Mein Gott, da wollte ich ein hässliches, schönes Fick-Gameplay zeigen. Kleine Karte, dachte ich mir, ja, ist es aber nicht anscheinend. Ein Scheißdreck ist es. Ich kann nicht spawnen, wo ich will anscheinend. Ja, aber bin ich denn jetzt hier? Ah, toll. Ja, toller Scheiß-Spawn. Alles ist Kacke jetzt, ne? Ja, Mensch. Bestimmt werde ich wieder runtergeschmissen vom Server, weil ich eine Waffe benutze. Neulich auch wollte ich spielen und hab halt Sniper, ja, runter, also halt gekillt worden vom Admin wegen ja, Sniper benutzen einfach. Oh, fick dich, hey, steh halt da nicht rum. Ja, jetzt stehen die beiden da rum. Ich könnte kotzen, echt wahr. Wurde ich gebannt, also gekillt erstmal von dem Server, weil Sniper-Kill bekommen. Dachte ich mir, ja gut, dann nehme ich auf was anderes. Shotgun genommen, ja, wieder tot. Dachte ich mir, fick dich. Was darf ich denn hier nehmen? Und dann durfte man bloß Sturmgewehre nehmen. Oh, könnte man mal aufhören. Ich habe jetzt keinen Bock mehr auf die Scheiße, hey. Mein Gott, ey. Nee, das machen wir anders. So schaut es doch ganz besser aus, oder? Meine Fresse, hey. Habe ich keinen Bock auf sowas, ja. So muss das ausschauen hier. So Close Quarters will ich's haben. Ich spiele, glaube ich, bloß noch Close Quarters, hey. Ich mag die ganzen riesen Maps nicht so. Ich bin nicht so der Fan von Domination und, ich mag Team Deathmatch und die anderen kleineren Sachen. Aber ich mag nicht Conquest Domination. Es ist schon mal cool,
ganz seltener wirklich irgendwo runter zu fliegen, mit dem Helikopter zu fliegen, mit dem Panzer zu fahren. Das ist schon mal schön so zur Abwechslung. Aber ich will halt dann doch das einfach als stinknormalen, dreckigen Drecksshooter spielen. Und deswegen, ja. Und deswegen, mag ich halt so kleine Karten, wo man halt schön close ist zusammen, wo man die Gegner auch sieht und wirklich mit einer scheiß Schrotflinte töten kann und nicht irgendwie 10 Minuten rumrennen muss, dass man einen sieht mal, ja, da ist einer. Ah, schaut so Hammer aus, ey, das schaut so Hammer aus hier. Ich kann hier gegen die Wand schießen, dann bröckelt der scheiß Putz runter, hey, das ist so geil gemacht. Das finde ich einfach Wahnsinn, hey. Ich seh das wirklich bloß in den Maps. Ich sehe das in anderen Maps nicht. Ob das wirklich auch so gut ist, das weiß ich nicht. Wahrscheinlich schon, aber das sieht man es halt nicht oder halt nicht so gut, weil hier einfach viele kleine Sachen sind. Hier der Türstock zum Beispiel und so ein Scheiß, ja. Lauter geile Sachen sind da. Türstöcke. Oh ja, oh ja. Na komm, na komm. Oh ja. Haha. Oh, ich finde Spaß so geil, hey. Schrottflinten, ja. Schrotflinten sind so cool. Die sind so sau cool einfach nur. Und was ich auch gerne hätte, wäre eine Taschenlampe. Man hat die Taschenlampe in Spielen, aber man kann nicht aussuchen, wann man sie einsetzt. Das kotzt mich so an. Es ist so cool, wenn man mal im Spiel wirklich mitentscheiden kann. Ein bisschen jedenfalls. Und dass man auch einfach seine scheiß verkackte Taschenlampe einschalten kann. Das sollte, finde ich, in jedem Spiel irgendwie Grund sein. Also Grundvoraussetzung oder Grundbausteinsatz einfach sein. Das muss dabei sein. Das kann nicht einfach irgendwie, ja, wenn du in der Höhle, es ist überall so dunkel, aber wenn du in eine Höhle gehst, dann kannst du eine Taschenlampe anmachen. Sonst aber nicht. Ja, das ist zum Beispiel in Far Cry 3 so, was mich ankotzt. Das ist dunkel, man sieht nichts und es ist einfach keine Taschenlampe da. Das nervt mich voll. Wo es auch nicht da ist, ist es in eigentlich keinem Spiel, wo ich kenne, also in wenig bis keinem Spiel, kann man die Lampe anmachen. Warum nicht? Das ist so cool, so kleine Gimmicks einfach reinbauen in Spiele. Das finde ich einfach, ja, so schön. Das macht ein Spiel auch schöner. Wenn ich jetzt weiß ich nicht, ich kann jetzt hier in dem Spiel Taschenlampe an, aus, was mache ich jetzt, mache ich sie an oder aus und so, ja, Wahnsinn. Ja, wo stehst denn du jetzt? Ich sehe nichts, weil ich keine Taschenlampe habe. Ich würde viel mehr sehen, hätte ich eine. Man kann sich so viel verstecken und so und Scheiße, ja, hat man keine Lampe. Und Soldaten haben eine Scheißlampe auf ihrem Scheißhelm wahrscheinlich. So. Mein Gott, schieß nicht auf mich, du. Ich finde es... Oh ja, oh nein. Ich habe heute wieder MW2 gespielt und vorher Sandy Ravage angeschaut. Sau geiler Typ. Und wieder mit der Spaß 12 ein bisschen rumgespielt. Und ich dachte mir halt, ja gut, spielst halt ein bisschen... Nein, ich wollte doch aufhören. Ich gebe mir wirklich Mühe, Entschuldigung, aber ich habe jetzt Karamals getrunken. Ich hatte so Lust auf Karamals mal wieder, musste ich gleich mal was trinken. Und dann habe ich MW2 gespielt. Und da dann eben, ja, Schrotflinte ausgepackt, ein bisschen rumgelaufen. Dann auf der Karte... Oh, Entschuldigung. Dann auf der Karte, keine Ahnung, Ding ausgepackt, hier die Schrotflinte. Und dann erstmal, schön hier ein 5er Feed, hey, die ist so geil, die Schrotflinte, die ist so geil. Das ist der Wahnsinn, hey. Dann kannst du 5 Menschen einfach ausschalten mit 5 fucking Schüssen und die müssen nicht mal genau vor dir stehen. Das ist so der Wahnsinnsbrüller, hey. Ja. Kannst du mal aufhören, du Wichser? Meine Fresse. Ich bepanischen aber nicht. Ist mir egal, mein Gott. Ja, danke. Ja. Mit dem Sturmgewehr rennst halt einfach durch und scheißt dich an. Aber so mit einem Schrotflinte, mit einer Schrotgun. Bin ich jetzt dumm oder was? Mit einer Schrotflinte, mit einer Shotgun. Ja. Mein Gott.
Da kann man einfach schön einen Schuss, der reicht, ja. Ich mag auch Waffen, wo einfach mit einem Schuss töten, wie zum Beispiel Schrotflinte oder hier die Pistolen sind auch ganz geil. Ich mag so Magnum, ja, finde ich cool, weil einfach so ein Boom, so ein Wusch dahinter ist. Das ist sau cool sowas, hey. Ich habe ja jetzt bald die 100 Folgen Battlefield geknackt und ich weiß nicht, will überhaupt irgendwie jemand irgendwie Crysis sehen oder was? Oder geht es an mir vorbei? Ich weiß wirklich nicht. Crysis 3, ist das eine Option oder will das niemand sehen? Weil schauen auch nicht wirklich viele an, wenn ich ein Video mache. Vielleicht war es ja auch so, da ist es auch so... Oh ja, nein. Vielleicht ist es auch so wie vom letzten Mal, Crysis 2, da war es auch so, es gab den Multiplayer, aber es interessiert sich eigentlich jeder für das Let's Play bloß, also wenn, dann fürs Let's Play für Singleplayer. Und das eben auch nicht bei jedem Let's Player, Gameplayer, sondern halt bloß bei Gronkh und so. Und ja, ne? Also... Er macht Spaß, ja, das ist nichts zu sagen. Der Multiplayer ist schön, er ist auf jeden Fall besser, aber die Zeit fehlt halt, ne? Die Zeit, man hat ja auch nicht ewig Zeit. Ich kann ja auch nicht sagen, ich spiele jetzt das und dann danach das. Das kann ich nicht. Also, wenn es nicht Wochenende ist und ich habe nichts vor, dann könnte ich nicht irgendwie sagen, ich spiele jetzt das und das. Also, da muss ich schon echt Prioritäten setzen. Ja, ne? Ich hab ihn erwischt, Ah, schade. Und... Oh ja, ja. Oh ja. Noch einer, hey. Ich finde die Spaß so geil. Und dann mit einer anderen Waffe muss man halt... Man muss mit der Spaß auch ziehen, ist ja logisch, ja. Aber da kann man einfach schön hier, ne? Oh, und dann nochmal einer. Wunderbar. Ja, Teamkiller, dankeschön. Ja, sehr nett. Hätte doch nicht nötig sein müssen. Und ich weiß nicht, ob ich das einfach Flashback Friday nenne und dann gegen Samstag oder Freitag hochlade oder einfach irgendwie anders, weil, ja, keine Ahnung, ne. Das muss ja irgendwie alles einen coolen Namen haben, damit man es besser verkaufen kann. So ist es, so scheint's. Ja, da gibt's Kaffee zum Mitnehmen. Kaffee to go. Ja, toll. Das ist das Gleiche. Ja. Naja. Ah, ist vielleicht auch eine Masche der Wirtschaft, ne? Verkaufspolitik. Und ich nehme jetzt das gerade auf, deswegen Flashback Friday, weil es gerade fast Freitag ist. Es ist gerade fast Freitag, es war vor 1-2 Stunden war es Freitag. Ja, vor 1 Stunde 20 Minuten ist es Freitag und gestern war auch von Gronkh und Pete's Meat der 8 Stunden Livestream und ich habe einmal bloß reingeschaut kurz und den Rest dann vom Fluppy gehört, berichtend gesehen und was ich da halt auch gesehen habe selber, die weiß ich nicht, 2 Minuten, wo ich drin war. Das war, dass alle, weiß ich nicht wie viel, 10, wie viele Menschen, das waren 12 Menschen eben, Pete's Meats Gruppe und Gronkhs Gruppe, dass die dann voll durcheinander reden, einfach alle sind gleich laut fast, das ist scheiße, man versteht nichts, es ist einfach, finde ich, viel zu schlecht gemacht, also die hätten so viele Möglichkeiten, dass die das, Entschuldigung für den Rülpser, dass die das, ja, planen, dass die das absprechen vorher, wer macht, also was machen wir, wenn jetzt mehrere Leute reden und so ein Scheiß, aber das gab's anscheinend nicht, also da muss ich doch vorher was machen, hey, dass ich jetzt sag, ja und so. Und dann reden alle miteinander und dann die Moderatorin oder die Frau, wo rumhockt, die labert dann mit irgendjemandem über ihre Privatsachen, wo keinen interessieren. Also mein Gott, hey, also das fand ich halt, oder man könnte halt auch Fragen aus der Community vorlesen oder irgendwie sowas oder irgendwie, keine Ahnung halt, aber ja, weiß ich nicht. Und ich finde auch die Leute, muss ich jetzt ganz ehrlich sagen, wirklich von Pete's Meats Gruppe schon frech, ne? Also was die dort zu einigen gesagt haben, das war halt schon nicht mehr feierlich, finde ich. Also, was hat einer, ich weiß nicht mehr wer es war, tut mir leid, ist auch wurscht, zu Sarazar gesagt, ich mag auch Sarazar nicht, mein Gott. Den einzigen, wo ich mag, da ist Gronkh. Aber ich
Ich habe halt nichts gegen Sarazar oder gegen Pete's Meat oder gegen die Leute von Pete's Meat, aber ich fand es halt schon ein bisschen scheiße. Irgendwie, ja, du dummer Wichser und du, was haben, ich halt lauter so Schimpfwörter und die Leute von Pete's Meat, die beleidigen halt grundlos irgendwie alle anderen viel zu hart. Also ich sag zum Kumpel schon mal, du dumme Sau oder du Arschloch oder sowas halt, aber ja, wir kennen uns halt auch schon seit 10 fucking Jahren. Und auch wenn das bloß gespielt ist von den Leuten da im Livestream, das ist halt trotzdem scheiße eingebildet. Die lassen sich von keinem was sagen. Die denken, ja, weiß ich nicht, warum sie so handeln. Wahrscheinlich, weil sie es gewohnt sind. Wenn eine Kamera ist, reden sie. Und dann, das sind halt 12 Menschen, die so denken. Es ist eine Kamera da, ich muss was reden, ne? Und auch deswegen ist das so ein Durcheinander wahrscheinlich. Weil jeder gewohnt ist, er ist der Mittelpunkt sozusagen. Und dann muss man reden. Der Fabian Sigismund, der war ja nicht so ganz... Also er war dabei, freilich, aber er hat nicht so viel gesagt. Das wird daran liegen, weil er vorher, glaube ich, noch in der Früh sogar noch auf ein Interview oder ein Meeting musste. Und der hat ja richtig gearbeitet heute. Der muss ja jeden Scheißtag arbeiten, ja. Und wahrscheinlich wird er deswegen nicht so viel geredet haben. Aber die anderen dafür eben mehr. Also... Und ich habe den angeschaut und ich konnte nicht anschauen. Hat irgendjemand von euch den Livestream gesehen, den 8 Stunden Livestream da? Hat den irgendjemand von euch angeschaut? Vielleicht sogar die ganzen 8 Stunden? Wie war es denn für euch? Weil ich weiß jetzt nicht, das könnte so sein oder nicht. Die Leute, wo Pete's Meat mögen, das könnte denen ja gefallen haben. Und die Leute, die halt mehr Gronkh mögen und so, denen könnte es ein bisschen zu... Ich weiß nicht, es kam halt mir so vor. Ich habe da reingeschaut und der beleidigt den und die beleidigen alle, führen sich da auf, schreien da rum. Dann will Gronkh was sagen, dass man halt hier nicht alle regeln kann mit der Regie und so. Und dann schreien die da vor hinten nochmal vor. Also die sind mir schon ein bisschen unsympathisch geworden, muss ich sagen. Einfach aufgrund ihres Verhaltens. So, und das war die erste Folge... Staffel 1, die erste Runde Flashback Friday am Samstag. Und dann, ja, sag ich mal, danke fürs Zugucken. Bis zum nächsten Mal. Tschüss, ne?